Arrivederci und schön, dass du wieder zugebennst und es wieder weitergeht bei uns da, in unserem Land der Leit, die wo nie was deren. So. So schön, dass mir wieder da sin. So, was wollt mer jetzt da tun? Ah ja, den da hammer gebaut gehabt, gell? Ah ja, den hammer gemacht gehabt. Hoffentlich bauen se jetzt einmal. Und deren nicht da jetzt seit noch 50 Jahren irgendwas anderes, wie se es halt sonst da deren. Den darf mer eigentlich echt mal brauchen. Kann mer eigentlich mal. Ja, ich glaub aber, dass mir irgendwie so ein bissel die Arschkarten verzogen haben, weil irgendwie keine Kinder mehr da drin. Und das ist irgendwie nicht so gut. Aus irgendeinem Grund. Darf ich jetzt mal sagen. So. Was ist da los? Da geht nix, da geht nix. Ja, alles schon zu alt. Da geht auch wieder nix. Können wir mal auf schnellere Geschwindigkeit stellen. Und langsam wird's ein bissel kritisch. Oh ja, jetzt geht's wieder weiter. Gut. Das mit den Kindern haut hin. Ist schon mal gut. Die braucht man sowieso. So, wo haben die jetzt ein Kind gekriegt? Ja. Oh, da. Die alten Leit. Die alten Leit kriegen wieder Kinder da. So, da geht's auch weiter, da geht's weiter. So, heute mal ein bissel eine kürzere Folge, weil ich nicht so viel Zeit hab. Und dafür geht's dann am Montag wieder weiter mit ein bissel was Neues, ein bissel was Gleichen, wie immer halt. Aber ist ja dann einmal wieder schön, was anderes zu sehen. Ich hoff einfach bloß, dass wir diesmal das gescheit hinkriegen. Nicht, dass uns wieder die Leit verrecken, nur weil se zu dumm sin zum Arbeiten. Oh, das kann jetzt gleich fertig werden. Wenn die da jetzt ein Holz hintragen. Schaut's da aus, ja, das machen sie jetzt nicht. Ich weiß zwar nicht, warum. Da sin se, was, da haben se eingeteilt und da deren se irgendwie was. Ja, mal da kurz Pause drücken. Okay, das haben sie angefangen. Dann machen wir da die Leit dazu. Und dann müsste das eh schon besser werden. Jawohl. So mögen wir das. So. Und natürlich cool, die sind einfach schon zu alt, die da. Das sind lauter so uralte Menschen in der Zeit. Ah, das schaut aber auch nicht gut aus. Können wir gleich mal da. Können die anderen da gleich weitermachen. Dann haben wir Stor haben wir genug, Holz haben wir genug. Feuerholz haben wir auch bis jetzt noch genug. Ich hoff, dass das gelangt bis dahin. So. Haben wir da wieder zwei, wo was anderes da können. Aber bei denen, da kann man Kinder erwarten, mehr oder weniger. Aber schauen wir mal, das sehen wir ja dann. Der ist wieder mal gehabt, da können wir aber jetzt einmal auf 30 gehen. Oder auf, nehmen wir auf 25. Das ist besser, weil dann haben wir nicht zu viel und dann haben wir auch ein bisschen Überblick. So. Wie schaut's aus? Geht's jetzt mal da was? Oder möcht's nicht? So. Boah. Ja. No. Hallo? Bin ich jetzt auf das gekommen? Ach. Ach, der hat ja auch so einen Radius, gell? Die haben alle dann so, jetzt sehen wir das, was ich gemeint hab. Die haben alle da so mehr oder weniger den gleichen Radius. Hey, die deren da mal was. Krass. Die deren mal das, was da ist. Unglaublich. Und da hat's nicht gelangt. So. Irgendwie ist es grad echt saulaut auf meine Ohren. Ich muss leider auch immer mal kurz leiser machen. Weil sonst, glaub ich, wieder ein bissel. mache. Is zwar immer noch saulaut, aber jetzt mach ich einfach mal keine Kopfhörer so leise. Oder meinen Regler. So, genau. Das ist das jetzt oder net? Jetzt tragen sie's da eini ins Lager und dann tragen sie's wieder aus. Tragen sie's wieder eini ins Haus wahrscheinlich. Die Logik einfach. Ja, das wird schon. Das haben wir bis jetzt eh immer geschafft. Essen haben wir zurzeit auch genug. Wir essen. Oh, da haben wir 5000er Limit, gell? Mal. Ja, da geht ja bloß 100er Schritte. Machen wir jetzt einfach mal. Ach, dann machen wir so. 10.000. Haben wir wieder mehr oder weniger auf dem gleichen Stand wie vorher. Da schaut's gut aus, da schaut's gut aus. Spätsommer, ja, wir müssen jetzt mal langsam. Da fangen sie, glaub ich, eh schon, oder? Ja, da fangen sie schon. Und da schaut's aber nicht gut aus. Was ist denn da los? Eieiei. Da schaut's echt nicht gut aus. Haben wir da nicht beim Ding 300 eingestellt? Ich hab schon mal gehabt, aber ist wurscht. Das Holz ist drinnen. Ja, geht schon langsam voran. Jetzt bringt das Holz. Oder? Nein, doch nicht. Doch keine Lust, das zu machen. Wie schaut's aus? Ah ja, mal wieder das, was er nicht da soll. Aber was daten sie sonst? Braucht man eigentlich für das irgendwas? Das ist auch mal interessant. Also auf nichts braucht man unbedingt den. Wie gesagt, 80 Steine, aber ich möchte den ehrlich gesagt nicht dafür opfern. Der hat ja mit oder den Stein abgehauen. Den müssen wir sowieso weghauen. Da glaube ich schon, oder? 15, ja, genau so. Ja, da braucht man nicht mehr abhauen, ne? Ja, ich hoffe jetzt mal, dass meine Bauarbeiter das machen und nicht irgendeinen anderen Kaas. Jetzt zieh ich's davor wieder ab. Das schaut ja nicht schon so, dann mach ich wieder aus. Wir kümmern uns ja um die alten Hallo. Ich will lieber was anderes sehen, als das, was da so, ja, ne? Oh, zwei Kinder, jawohl, das hat, glaub ich, hingehaut da hinten. Schauen wir mal. Gehen wir eh recht schnell noch um zur Zeit. War das jetzt nicht? Da, jawohl. So, gehen wir. Jetzt alles die Bauern, das ist immer interessant, wie die ganze Zeit den Job wechseln, ne? Ich verstehe zwar nicht, warum. Oder wechseln die die ganze Zeit Haus? Mal da wohnen, da hinten wohnen. Das wär auch mal interessant. Ja, genau, das ist das da mal gemacht. Bitte. Macht es das jetzt? Jawohl, jetzt machen sie es. Jetzt gehen sie wieder. Die sind schon super, die Leute da. Die sind super. Super, die. Ach Mann. Die müssen wir jetzt dann auch mal bauen. Aber brauchen wir jetzt wieder mehr Leute, die das dann machen. Essen, ja, bei 6000. Schaut's so aus. Und wieso können die nicht? Ich versteh's halt einfach nicht. Wir müssen das easy schaffen mit 10 Leuten. Leicht. Leicht müssen die das schaffen. Das scheiß Handy wieder. Jetzt mal aus da. Sonst tut mir das die ganze Zeit dazwischen. So, da. So, da. So, da, so, da. Jetzt geht's Essen wieder kaputt, eh klar. Jetzt wieder kein Bock mehr zu arbeiten, bin ist kalt. Wie schaut's da aus? Ja, wieder nix da. Ist jetzt bloß arm kalt. Sucht dringend einen Platz zum Aufwärmen. Kleidung, ja, Kleidung braucht man jetzt unbedingt, braucht man das. Das ist sowas, was wir unbedingt brauchen, Kleidung. Ui. So. So, Feuer jetzt halt eigentlich hie bei dene so en Ding, weil die en längern Weg haben, um da hinzukommen. So. So, was jetzt, ich kann gleich mal schauen, was braucht man denn als nächstes so? Also den Markt, den Handelsposten, den haben wir ja schon gebaut. Das sind bloß die Tunnel und das Zeug. Den haben wir auch schon gebaut. Vorerst bei der Arbeit. Krankenhaus wahrscheinlich auch gescheit, wenn wir das mal noch bauen, dann eben ein bissel größer sind. Bis jetzt haben wir ja nicht so viel. Jetzt haben wir wieder kalt. Schneider. Schneider, wo war der denn mal? Oder, gell? 16 Eisen. Der das macht, was er machen soll dann. Das ist immer die Frage bei uns irgendwie. Jetzt erstmal, dass die das andere machen. Weil sonst wird das ja nie fertig. Jetzt das haben wir auch schon mal einmal, das auch, den braucht man noch. Die braucht man noch später und das auch, also Steinbruch ist sowas, was wir unbedingt brauchen. Oder weiß ich noch gar nicht, wo ich das hin tue. Steinbruch und so. Oder vielleicht da, her, oder da. So, gut, das ist das Ding mit so. Das ist Nahrungsmittel, okay, das heißt Nahrungsmittel wahrscheinlich gescheiter gewesen wär. Als würde jetzt die Forstinsel. Da herum, da kann man Steinding machen, gell? Das ist eckig. Ja, da wird's hinkommen dann. Wahrscheinlich. Wo haben denn unsere Leute schon wieder? Schauen wir mal. Ah, okay. Okay, er kommt rein. Wenn er da helfen kann, das ist gut. Gott sei Dank. Sie haben endlich mal kapiert, dass man was tun muss für sein Essen und für Kleidung und für alles. Können wir jetzt die normalen Arbeiter mal loswerden. So. Ja, 100 Leute, das ist schon schwierig zu kriegen. Dann können wir mal wieder ein bissel runtergehen vom Speed. Speedo. Das ist halt normale Sammler, genau. Dann entweder macht man jetzt gleich Schneiderei da. Also eine Schneiderei. Schneider. Weil sonst wird das, glaub ich, auch nix mehr. 32, 48, ja, das haben wir. Jawohl. Und das. Gut, machen wir drei. Dann mal drei hin. Hoffen wir, dass das gehen, oder? Dann wieder auf fünf gehen und dann geht's wieder dahin. Wie viel ist da drinnen? Mal schauen. Die kriegt da rum für Kinder, das ist schon interessant. So. Ich glaub, das ist jetzt so schnell wegmachen wie Ding. Und wir machen anderes. Ob sie jetzt wieder hier zu stehen lassen. Kann man kurz die Häuser da aufhören. Wenn wir auf zwei runtergehen. Was braucht man da? 58 und 62 oben. Kann man, glaub ich, auch einen Jäger auch herbauen. Auch noch. Das möcht ich mal ausprobieren, sowieso. Den wir mal. Da ist dies. So. Mal kurz, ich muss mal kurz auf Pause drücken. Dann den einmal da so hier. Den aa Pause drücken. Was war jetzt da noch, was ich machen wollt? Nein, wart, das war net das, was ich wollt. Das war das, was ich wollt, gell? Ich hab keine Ahnung, ob das jetzt was bringt, wenn ich den da her. Da, da, da. Kommt der da noch hin? Was hammer denn da noch? Ja, das braucht ma doch net. Das is aa, glaub ich, eher sinnlos. Das könne ma da noch herhauen. Den hammer einfach in die Straße rein, ne? Dann hammer schon mehr oder weniger unser Hauptding da so abgearbeitet. Gut. Gehn ma wieder weiter da. Häuser müssen ma aa noch bauen, aber jetzt machen ma erst mal den. Also 16 Eisen braucht ma aa noch. Gut, dass ma das haben. So, komm schon. Komm schon, komm schon, komm schon. Die Zeit is, Leit. Ihr könnt doch net immer bloß chillen den ganzen Tag. Das gibt's schon net. Really. Der hat schon wieder keine Lust, das merkst du schon wieder. Der steht wieder irgendwo in der Pampa. Was tut der da herum überhaupt? Ich versteh's halt einfach net. Warte mal, der Prio erhöhen. Clean schon, derzeit is, was da so jetzt net. Net irgendwas anderes. Alter, hey. Kräuter, schon 11 Kräuter, Alter. Das is viel. Ich net gedacht, dass da so viel zusammenkommt schon jetzt gleich. Bis jetzt sind es leider. Ah ja, jetzt habt's Holz mal einer dran. Also, das sind 300 Jahre. Das is echt traurig irgendwie. Komm schon. Muss doch ein bissel schneller gehen. Es muss doch schneller gehen. Da ein Pfeil, da haben sie halber schon einen Pfeil und da irgendwo haben sie anscheinend jetzt wieder und der wird gar nichts. Da kommen sie langsam. Wo haben die? Da vorne wächst besser aus wie da, super. 18 von 48 Steine. Geht wieder vorne oder was? Jetzt wieder was. Und ja, was? Die anderen oder nicht? Schaut nicht so aus. Kann jetzt noch umstellen. 6, ja, das wird immer mehr. 6, ja. Muss zum anderen auch noch natürlich. Super. Das war wieder klar. Wenn wir da noch kurz die Folge noch schaffen. Weil ich echt nicht die Zeit hab, dass ich so viel da rumplänkel irgendwie. Geht schon. Echt, die brauchen schon so lange, um das bissel Ding da zu machen. Jetzt muss ich nur mehr 6 Steine haben. Boah, das gibt's ja nicht, ey. Das gibt's nicht. Das kann doch nicht sein. Wieso ist das Spiel jetzt eigentlich auf einmal so fucking laut? Muss ich jetzt schon wieder leise machen, oder? Mann! Kann ich mal kurz leise machen? Entschuldigung. Übernehmen. Ich hoffe, dass jetzt besser ist. Ja, schaut besser aus. Kann doch nicht sein. Hey, was tun denn die? Ja, jetzt kommt schon. Ohne Eisen noch. Und dann kannst du anfangen. Un dann rennt er widder weg. Was heißt denn jetzt bitte? Warum dust du jetzt do vorn Holz rumbrennen? Un jetzt rennt er davor. Mein Gott, hey. Das versteh ich net ganz. Ich hätt doch jetzt einfach do anfangen können, dann war's jetzt schon so weit fertig fast. Feuerholz wird schon wieder weniger. Komm schon. Ich versteh net, wieso muss ich da drei Leuten Ding zuweisen, wenn das eh sowieso eigentlich einer allein baut. Versteh ich selber net. So ein Kaas irgendwie. Ja, komm schon. Jetzt soll schnell fertig bauen. Das ist so schwierig. Ja, die ist wieder kalt, schon klar. Es wird da warm, wenn du jetzt net einmal ein bissel was arbeitst. What? Ist doch grad das halbe die Feile vergammelt? Was ist denn da jetzt los? Was ist mit denen los? Bin ich blöd oder so? Werden die immer schlechter, desto älter dass die werden oder was? Ja, okay, geht doch. Das ist so schwierig, wenn jetzt alles immer da oben stehen. Immer da ein Wickert. Schneider und auf. Dann gehen wir oben auf. Wie viele Leute haben wir? Gehen wir oben auf. Ja, genau, auf 300, ja, genau. Gut, dann ein bissel laufen lassen, 2 Sekunden. Dann ein bissel besser haben dann. Wenn wir am Montag wieder weitermachen. Und dann wird das schon. So. Also Feuerholz braucht man jetzt unbedingt einmal mehr. Was tut denn der die ganze Zeit? Die Cap erhöhen auf 300. Was tut der bitte? Er hat's wieder alle geholt. Haben jetzt alle mal ein bissel gewarnt. Meine Meinung. Gut. Ja, die da hier haben wir eh 102, das war jetzt das Problem. Uah, komm schon. Ah, jetzt. So, da was, komm schon, mach mal etwas los. War schon wieder acht Klamotten drin liegen, Alter. Macht der instant 10 oder was? Nein, nein, der macht zwei mal eins. Bringt er die dann jetzt mal um oder nicht? Die doch oder nicht? Ja, das ist praktisch, weil er kann gleich so bum, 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 bum. Braucht er bloß noch das Leder, gell? Das Leder ist doch noch vorn. Hey, wo ist noch der Rest vom Leder? Na, da ist ein Leder. Geiler Scheiß. Ja, gut. Die meisten Leute werden jetzt wieder gut bestückt dann mit dem Ding. Da kann ich auch bloß noch sagen, schön, dass ihr da warts. Dann wünsche ich euch noch ein schönes Wochenende. Lasst ein Like da, lasst einen Kommentar, lasst ein Abo da oder irgendwas, was euch Spaß macht. Keine Ahnung. Also, bis Montag. Auf Wiedersehen.